Hey, na Süße, du bist auch alleine hier, genau wie ich. Du bist mir gleich aufgefallen, vor dem Leser, wie du abgehst. Ja, das ist ja gleich Feierabend. Also ich bin auch gar nicht mehr. Aber vielleicht, wenn du Bock hast, bin ich auf den Film gleich wieder hierher. Wenn du willst, wir könnten ja dort weiter tanzen. Wenn du weißt, was ich meine, oder willst du einfach alleine rausgehen? Nein, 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 ich will noch nicht gehen. Ich will noch ein bisschen tanzen. Komm schon, Alter, ist doch noch nicht so schlecht. Lass uns noch ein bisschen tanzen. Nein, nein, ich will noch nicht gehen. Ich will noch ein bisschen tanzen. Komm schon, Alter.